Gefallen, wo ich da links. Also das habe ich aber nur in einer Doku gesehen. Ich habe schon mal gesehen, wie da ein Pferd kastriert worden ist, oder? Und das habe ich. Ich muss sagen, so wie sie es da gemacht hat, das ist sehr human gewesen. Eine Spritze zur Betäubung drin, also örtliche Betäubung, aufschneiden, durchschneiden, also die Stränge durchschneiden und fertig. Und dort in der Doku haben sie dann aber gezeigt, wie sie es an anderen Orten machen. Mit Bohrer und so. Was? Und ja, aber sie tun nicht durchbohren oder irgend so etwas, sondern es hat dort so, weißt du, wie bei so einer Stimmgabel. Hat es zwei so Dinger dran, dann ziehst du den Sack dort durch und dann stellst du den Bohrer ein und drehst es einfach ab, so dass kein Blut mehr durchfließt, alles ab. Ja, also abklemmen heisst das Ding im Fall. Für das gibt es extra Zangen. Ganz Heutzutage. krank, Das Alter. machst du. Du tust die Samenstränge abtrennen durch Ja, das. aber das Du tust, machst du doch nicht mit einem Bohrer, Alter. Wie Nein, mies eigentlich muss nicht. das sein, Mann? Dass sie so richtige Arschlöcher sind. Das Da komme ich im nee. Fall an. Nein, das ist Tierquälerei. Ich hab mir nur gedacht, Alter, wenn mir jemand mit so einem Ding kommt, Mann. Hey. Es ist. Tothauen vorweg. Ja, Aber schon. ganz sicher, ey. Egal, was es dich kostet. Selbst wenn es mich würde das Leben kostet, das ist mir lieber. Das ist mir wirklich So, lieber. Ja. Alter, ich weiß ja, wie sich ein Elektroschock in die Nüsse anfühlt. Ich weiß, wie sich ein Stöcki in den Nüsse anfühlt. Ich weiß, wie sich ein Sniper auf den Nüsse anfühlt. Das ist alles nicht Die sehr Füße. angenehm. Jawohl, genau. Und das tut alles unbeschreiblich weh. Und ich will gar nicht wissen, wie es dann ist, wenn dir jemand mit so einem Bohrer da die Scheiße abklemmt, Mann. Ah! Es gibt solche, die haben jetzt einfach abgebunden. Punkt. Bis sie abgestorben und Ja, das ist abgehakt etwas sind, oder? anderes. Also wird auch unangenehm fürs Pferd sein, aber nicht wie der scheiß Bohrer. Das. Vor allem ohne Betäubung. Also, ganz ehrlich gesagt, abzuklemmen. Das Zeug stirbt langsam ab, gell? Denk dran, das wird richtig abgeklemmt. Also, stell dir vor, Es wird wenn ein Gummeli ständig um das Handgelenk hast, das fängt dir mit der Zeit an wehtun. Und die merken das schon das auch, ist weil so das voll. tut gleich weh. Weißt du, was ich meine? Es ist einfach Ja, ein halt vor ständiger allem, wenn Schmerz, den sie dann haben. wirklich alles auf die Seite gedrückt worden ist und es einfach wirklich nur noch die Haut ist, was so eigentlich dazwischen ist. Ja, wenn sie bei den Rindern einfach abgebunden haben, oder? Ja, Oder bei den Schafen die Schwänze abbinden. Ja, richtig. Das ist auch so etwas. Eben, das ist genau das, was ich finde, so. Nö, hä? Ist auch nicht unbedingt schön. Nein, das ist, Also ich sag muss ich mir- sagen, die beste Art, die ich bis jetzt mitbekommen habe, gesehen habe, so, das ist wirklich das mit dem Skalpell gewesen. So hart Das ist wie auch es das tönt, das Beste. Skalpell, aber ja, es ist das Humanste. Also ich habe absolut kein Problem. Ich habe Ausser sogar du bei würdest Ratten die Betäubung kastrieren weglassen. lassen. Ja, nein, das machst du nicht. Nein, also dann ist dann auch das Skalpell absolut nicht mehr human. Das ist. Au. Ja, Leute, herzlich willkommen bei einer weiteren Folge von Harry Potter und der Flammenpimp Cup. Ja, Mann. Oder so. Yay. Voll. Juhu. Weiter geht's. Ja. Geschichte fortsetzen. Also man hört, der Jay ist nicht allein. Nein, er ist nicht allein. Ich Hab noch nie allein Ich kann gar nicht allein sein, das geht gar nicht. Nicht, gell? Nein, that's not possible. Ja. Selbst wenn ich ganz allein bin, bin ich nicht allein. Gell, eben doch. Sag ich doch. Halt die Stimme in meinem Kopf. Genau, das kann ich sagen. Kennen wir. Yay. Hey, ich mach doch nur Witz, Leute. Was? Nein, ich sag denen jetzt nicht, dass sie Arschlöcher sind. Ah, das hat... Oh, fuck, sorry. Das hat gar niemand von euch gesagt. Ha. Scheiße. Ah. Ich sehe du Moment. Was? Nein, Satan, ich will nicht schon wieder eine Kille go abfackeln, bitte. Alles gut? Es läuft, es geht. Easy. Easy peasy Radiesli. Deine Anhänger sind voll da. Mit Ja. Mini? Oder am Satan seine? Was? Wie? Hm? Was? Ah, Mini, Wahnsinn. Cool. Alter, geil! Ich bin Flieger Potter. Ich habe mir einen Kürbis auf den Kopf gesetzt und jetzt kann ich mit dem rumfliegen. Echt jetzt? Kürbis auf dem Kopf, jetzt habe ich ein Déjà-vu. Nein, wir sind zwar schon im Craft, aber wir sind nicht im End. Schwo, übrigens, apropos End. Kommt mir gerade etwas in den Sinn. Ich habe gestern, glaube mal gestern ein Video vom. Was war es gewesen? Das Park geschaut. Ich glaube, es war das Park gewesen. Enderite. Ah, da lang! Ach so, jetzt habe ich's gerafft. Alles klar, Leute, has gecheckt. Cool. Enderite mit Netherite. So, da kann man das Tor auftun und jetzt können wir endlich da zum See runter. Komm, Casper, wir gehen zum See, komm. Und das kommt, oder wie? Ich bin nicht ganz rausgekommen, wie er das gemeint hat dort im Fall. Ich habe es probiert zu checken, aber ich habe es auf PS geschaut, das Video. Okay. Ah, nein, ich habe das im Fall so gemeint, wie ich es gesagt habe. Also wir gehen jetzt da wirklich mit dem Casper zum See, aber. Ist gut. Okay. Easy. Gut, ja, nur, dass es kein Missverständnis gibt, oder? Schon, gell? Nein. Wir werden nicht eingesucht oder so. Tele, tere, tere, tele, Ach, da tere, tere. Oh je, ich habe Überreste von zwei Fröschen gefunden und jetzt tue ich sie mit Magie wieder zusammensetzen. So. Los, meine Frankenfrösche. Cool. Ah, wir sind drittes Müssen. So, da lang. Da lang. Yay! Goldener Stein. Das ist noch gut geschafft. Ah, da kann ich wieder raus. Okay. Dankeschön. So, hoch. Über und auf. Gut. Und Professor Moody, Professor Moody, Professor Modi Moody. Ja. Da haben wir wieder den Boy, der am Ende stirbt. Dann haben wir den Russ, Frenchy Bitch und Potter Schlotter. Oh, da haben wir Dianthuskraut. Ja, tu jetzt nicht so, Harry. Komm, hast doch sicher schon Schlimmeres geschluckt, du Sau. Was haben wir da? Okay. Easy. Die, ab durch den See. Okay. Kann ich jetzt das Zeug da einsammeln? Ah. Ja, cool. Hast du noch? Ah. Der Haarige bei seiner Seeaufgabe, hä? Aber was, ich kann jetzt gerade als Typ, der am Ende stirbt, rumschwimmen. Cool. Wie geht's denn da weiter? Verstehe nicht ganz. Okay. Andere Seite, oder was? Hä? Ja, aber, hä? So. Oh. Okay, dann nochmal da rein. Jetzt halt wieder da rum. Irgendwo muss doch da irgendwas sein, wo weiterhilft, oder? Vielleicht jetzt rauf? Nein? Auch nicht. Ja, bis jetzt I can ganz. see nothing. Ich glaube, im Moment habe ich ein Schlafproblem mit dem Fisch. Oh, what the fuck? Was sind denn hier für Dinger? Futter ist jetzt. Man vergisst es. Alles Tee. Okay. Okay. Hä? Schon, ich habe etwas Nerviges an meinen Beinen hängen. Es hat vier Beine und ein Schwänzchen macht miau. Ja, hörst du jetzt auf? Es nervt. Ah, nö. Oh, Also ich meine möchte Fresse. kotzen. Ja. Jetzt, wo du es gesagt hast, sowieso. Stirb, Cedric, stirb! Der arme Cedric. So, Der wieder nicht mobst. Ja, Mann. Der stirbt jetzt nur unter Wasser tot, Mann. Ja, gut. Versäuft du das? Hey, oh. Doch. Ach, Feierabend da. Hör auf! Es jetzt. Du gehst schon noch über die Katze gesehen. Ich lenke es doch. Aber du, muss ich all den Scheiß dort hinten machen? Kann ich nicht einfach da weiter? Verrebelt im Hause Burkhalter wissen nicht warum. Das ist Zürich die Schuld. Das lässt sich ständig an meinen Beinen. Dong. Dong. Mutter, ich werde dann doch, merkst du? Lieb bist ja, ich hab dich sehr lieb, das weißt du. Hab ich lieb, hab ich lieb, hau ab. Habe ich mich dich lieb, ja, ist klar, habe ich sie lieb, ja. Aber ich weiß, es gibt sicher nicht mehr. Ja. Ach so, hoppla. Falscher Knopf gewesen. Entschuldigung. Entschuldigung. Jay, ja, aber auch. Hallo, kann Falscher passieren. Aha. Auf dem Morgen. Und klopfen. Bitte dich nicht für dich, dass ich noch nicht. Ein Gehüt. Ein Chicken. Gehüt. Also, Okay, vielleicht muss ich gleich da rüber. Hörst du jetzt? Kommt die andere auch noch? Nein, die kommt nicht. Nein, bist du sicher? Ja, Sperren. Wenn sie so rappelt, dann kommt sie sowieso. Ja, jetzt ist es gegangen. Super. Ich glaube, meine Kaffeemaschine geht kaputt. Was? Meine Kaffeemaschine macht komische Geräusche. Ja, so hat meine tönt und dann hat sie den Geist aufgegeben. Im Fall. Jetzt hat sie geklopft aus irgendwelchen Gründen. Nö. Hat sie Schlauch verjagt? Nein. Pfui, böse Grinde los. Pfui, aus! Lassen diese. Ja, gell, sie hat ja ihr Alter. Mal abgesehen. So. Oh, guck mal, Fischi. Fuß. Boing. Voll der Abrissbirnenfisch. I came in like a wrecking ball. Das war gut. Jap. Ja, Zuri, jetzt hast du es. Komm, da könntest du jetzt Oder oben durchschwimmen. Komposter machen. Was ist der Kompost? Wenn ich alt genug bin, dann kann ich drin selber drin stehen. Ja, hä? Du bist doch gar nicht kompostierbar. Ist auch gut. Sondermüll. Ja gut, so schlimm dann doch nicht. Ja. Wer ist da nicht so sicher, ne? 3, 6, 7 Holzstoff. Oder muss ich gucken holzen? Hä? Kommst du nicht mehr nachher? Nein. Ja, aber da geht nix. Oh wow. Ach, ihr seid doch so schwul. Habe Krabbe zermatscht. Entschuldigung. Angst, dass es Spinnentier ist. Krabbel, krabbel. Wie heisst sie? Stimmt. Oh, guck mal. Da mit dem Wladimir. Hekla? Nein. Sie sind nicht bei deinen Maya. Ja, wie heisst das oder? Wie heisst sie? Diese. Gross. Arbok. Aragog. Diese Basilisk. Nein. Aragog. Die Spinne. Eben doch Aragog. Nicht Aragon. Aragog. Nicht Aragon. Genau. Nicht Aragon. Nein, Aragon. Aragon. Okay, da geht's nicht durch. Dann gehen wir mal da oben. Ah, vielleicht sollte ich noch machen. Lumos! Aber Also- nö, das bringt nichts. Dings, nee, ist auch schon wieder. Craft Attack 8 ist ja Hogwarts am Ball. Wow. Eine hure Geschichte. Ja, die Spinnen. Die haben ja hure Sachen hier. Ja, Craft Attack 9 haben sie auch schon wieder geplant. So. Oh, ich wurde kurz vom Muschel gefressen. Aber nur kurz. Nur kurz. Nom, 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 nom. Nom, puh, ungenießbar. Das war so, ah, hab dich, pfuah, nicht geduscht. Ja, genau. So in etwa, ne? Das ist nicht gut, das Fleisch. Schmecken Sackschweiß, diese, nicht gut. Uah. Oh nee, Jay, ist das jetzt dein Ernst? Ich Solange nicht mit dem Zigarren vorkommt. Alter. Ja, bring ihn auf die Idee. Oh, schönes Wetter, es regnet nicht mehr. Wie cool ist das? Geil auch. Oh, wieder ein Sonnenschein. Oh, wie schön. Boah, ey. Fotze, Alter. Zu früh. Scheiße. Jetzt hör doch auf! Ich habe noch gar nicht angefangen. Sag, würdest du mal endlich anbeissen da? Komm, mach. Sorry, irgendwann bleibt das Zeug im Hals stecken. Sag. Lüge. Lüge nicht. Lüge, Bub. Blieb gar nichts stecken, stecken bleiben tut nie was, das ist immer gelogen. Ja, doch, in den Zähnen. Ganz böse. Karton. Es ist wieder am Verrupfen, wie ich Oh, es rappelt im Karton. Tong, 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 tong. Solange Tong, es das tong, jetzt tong, noch macht, tong, dann tong. müssen wir jetzt hier nachts oder Ja. Kinos. Bis Sie sie macht die wieder Antwort sind nach. Konfetti. Und wir haben ja Fasnacht, lass sie doch. Hey, ja. Nein, keine Fasnacht. Was ist das? Das ist eine Ansammlung von Vollidioten und Besoffenen, die nicht wissen, wie sie sich sollen benehmen. Genau. Punkt. Ganz Absolut genau, du überflüssig. sagst es. Und wenn man sich daneben benehmen, kann man das auch im ohne Verkleidung Zustand. Ganz genau. Da kennt einem jeder, das ist ein Scheissdreck. Ja. Nein, das ist lustig. Getraut sich einfach kennen. Das ist genau Doch so. ich. Also ich kann ganz gut blöd tun, ohne Verkleidung da irgendwie. Also, Ohne Maske, gell? Ja. Gut, obwohl das jetzt irgendwie so das auch nicht wirklich stimmt. Ne? Im Moment ist ja Maske. Hey, ja. Also sagen wir jetzt ohne Larven, ohne Verkleidung. Ja, Passt. Ne? genau. Oh. Ich kann dem morgen sagen, er ist ein Lusche. Sehr gut. Okay. No, nach der Landung. Mhm. Sag nicht, der hockt immer noch in Landi. Ich Ja, weiß doch nicht. Logisch, wir haben doch gesagt, da gibt Ich hab gesagt, vor der Nacht bin ich Zweite Aufgabe gewonnen! Ey, dein Geschrei, es ist immer nicht. Ja, Mann, gemeinsames Ululieren. Yay. Frag doch die Heike, die Muschel. Krummhai. Habe ich freigeschaltet. Ja, Mann. Hey, hab ich Was? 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 Hai hocken? Hai hocken, uhaha. Ah, Wer kennt ihn? No, I don't know this little clown boy. With his fucking stupid hand. Ja, das Händchen kann nichts dafür. Das heisst, Stupid. It's the same hand that this guy in Scary Movie 2 has. Weißt du, meine Keime. Okay, Mein. Nein. Nein, du bist so nicht. Oh, nein. Ja, das ist, wenn Nemo ein Mensch wäre. Danke. Bitteschön. Ich hoffe, du kannst den Film weiterhin genießen. Beide davon. Aha, aha. Nein, meistens überspringe ich nämlich genau den Teil. Der ist so grusig. Meine Keime! Ich touch dir noch alles an. Und leckt das Arschloch vom Hühnli. Ja, Sau, du. Meine Keime. Tu Kotzen tun, tu Kotzen tun, aber bitte filme. Nein, danke. Und schickst du mir die Aufnahme, dass ich kann die YouTube tun. Nein, ich so sehe ich. Ja? Ja, vielleicht nicht drei, aber drei. Nerven. Nein, die sehen nachher nicht mehr draus. Eh, die Zeit zum Ululieren. Oh, er sagt. Okay, ich rede nicht mit dir. Eddie. Enttäuschend. Aha. Nein, viel Sport, Ja, du viel kommst Sport. voll Spur. Das ist schlimmer als die alte Waldnacht. Hallo? Full House. Blablabla. Doof gewesen. Blue, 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 gell, so, ja. Ja. Alles klärli. Bumm. Doch. Ron, hör auf mit dem Scheiß. Mm -mm. Ron sagt immer. Mm -mm. Mm -mm. Mm Noch einer, der das macht. Mhm. Regelmäßig. Mhm. Hä? Egal. Oh ja. Ja, arme Mies. So, last Aufgabe, last but not least. We have to go through a labyrinth and Cedric have to die. Hang. Ja. Er ist nämlich der Junge, der am Ende stirbt. Ja, einer muss ja sterben. Ja, ab dort dann in jedem Film voll. Mhm. Oh cool, aber bevor wir jetzt da das Labyrinth ablaufen und uns da durchquälen, blubber ich mir eins ab, Mann. Aber richtig hart. Ja, mach mal. Ja, sicher. Oh, Baby, du hast keine Ahnung, wie hart ich blubbere. Blubber, blubber, wo ist mein Schuber? Fuck, ich hab gerade wieder ernst bleiben. Egal, komm, lassen wir's. Ernst bleiben, genau. Und ich dann Fritz, oder wie? Nein, immer noch der Hans. Ja, Mann. Doch der Nein, du bist der Uli. Oh ja, ah, der Uli. Ja, Uli, der Knecht. Genau. Oder der Pächter, eins von beiden. Ihr liegt beide falsch. Sie ist Uli der Schwert. Ja, genau. Klar. Ganz vergessen. Jawohl, ganz Gell, Edi? vergessen. Oh, nein. Du bist der Prinz Rock'n'Roll. Auf jeden Fall. Mit dem Uli der Schwert. 1000 Schlachten hat's geschlagen. Doppelschneidig. Scharf wie ein Skalpell. Unzerstörbar, klar. Toll. Jetzt hast du dein eigenes Schwert geschlissen, du Mongo. Oh, I love it, I fucking love it. Ich muss mir den Film mal auf DVD kaufen, Mann. Ja, im Internet findest du ihn nur auf Hochdeutsch, das geht gar nicht. Nein, nicht wirklich, ne? Ich meine, wie willst du das auf Hochdeutsch bringen? Hey Grümpfli, hast da ein Rümpfli? Bist ja noch grusiger als ich! Und dann auf Hochdeutsch. Aue. Hey Grümpfchen, du hast da ein Rümpfchen, oder was? Du bist noch grausiger als ich. Ja, voll. Bist noch hässlicher als ich. Genau, der wird Wow. entweder so oder schmutziger. Und dann ist er schon wieder verharmlost. Oder nur schon der Schleimli. Heißt der Schleimchen auf Hochdeutsch? Auch schon. Keine Ahnung. Dämlich. Weil das mit dem Li, hätte ich ja sowieso nicht so drauf, ne? Ist ja Nein, ein Ken. das ist, Also Lord typisch Helmchen ist, Lord Helmli. Ja, Mann. Lord Helmli. Der Schelmli. Oh. Frodo, du musst den Ring zerstören. Ich heiße Freddy. Frido, du musst den Ring zerstören. Freddy! Aber gut, die beste Oh, Szene vom ganzen Film ist immer noch der Al-Gandhi, wo er vor der Höhle steht, Mann. Der Ring, es ist nicht so schlimm, dass ich eine alte Transe bin. Und tanzt er in seiner huere Strapse um, haut sich einen Lippenstift auf die Lippen. Bräh! Don't do it! Ich ha nur Ausschnitte gesehen, Mann. Ich hab mir Ey, gedacht, den was musst du ist das für ein reinziehen, Mann. Scheiß, Mann. Es wird dann einfach schon alles verhunzt. Hä? Ja schon, der Sauron, der Sauhund. Hure Sauhund, willst die ganze Welt mit Käse überziehen? Spinnst du eigentlich? Oh je. Mein Gott. Ja, Mann, mit seinem Hauptsitz im Matterhorn, Alter. Ja, siehst du das von oben runter, hallo? Na ja. Ja, das ist ist einfach auch geil gewesen, aber Rundumblick. in der Bettmeralp, weißt du, dort hast du ja immer so noch den perfekten Blick von oben und siehst noch schön das Matterhorn, Mann. Das ist so geil gewesen, Mann. Ah, ich muss wieder mal dort hin. Ja, wir haben schöne Fleckchen hier in der Schweiz. Voll, das ist so. Man muss nicht unbedingt immer ins Ausland. Die Schweiz ist echt Nein, Mann. teuer, aber Das Paradies auf Erden liegt hier mitten in den Bergen. genau. Ja, Mann. Freiwild. Ui. Echt jetzt? Warte mal. Ja, Mann, echt jetzt, das ist das Land der Vollidioten, die denken, Heimatliebe ist gleich Staatsverrat. Ja, man könnte es aber wirklich auf den meinen in der heutigen Zeit. Hä? Ja, so. Ja gut, obwohl man muss sagen, Sie sagen im Lied, dass die Grenze dort nicht so groß ist, aber ich ziehe eine fette Grenze zwischen Heimatliebe und Nazis. So, das, Also, Ich würde sagen, als Schweizer kannst du werden. Ja, Als Eidgenoss wirst du geboren. Moment. Ja. Und Eidgenoss ist kein Nazi, das ist Eine Stunde und Das ist ganz 16 stolzer Minuten. Schweizer. Genau. Eine Stunde und 16 Minuten. Hä? Aha. Haben Geht Nazis. Moment. Für was? Moment, Moment. Um mich überzeugen, dass sie doch nicht so schlecht sind. Glaub mir, da langt die Stunde und 16 Moment. Minuten nicht. Moment. Gut, der Also ich Schalter weiss nicht, ob die schon hast gesehen da. Schickst du mal Wo rüber ist jetzt mir da so? Oh, der hat vibriert. Da hat Mir hat's vibriert. gepfiffen. Die Steffi hat mir etwas geschickt. So von wegen. Was ist das? Ah, sehr dieser Trailer, dieser. Ist nicht der Trailer, Ist der ganze Film? Es ist der ganze Film. Ja, Es ist eine was? Stunde und 17 Minuten. Wirklich? Ist ja saugeil. Ja, schau Danke mal. vielmals. Also es sollte der ganze Perfekt. Film sein, so. Wenn ich das weiss. So, gut, ich hau mir Kopfhörer rein. Also es sollte der ganze sein. Also es wäre enttäuschend, wenn nicht. Nein, es Ja, ist es kann schon sein. Ich glaube nicht, dass er allzu lang geht. Also sicher nicht wie Herr der Ringe. Ja, hören wir auf. Nein, Stunde, Mein eben, Stunde und Gott. 17 Minuten geht er ungefähr. Habe ich mich dann genervt, kommt der Mensch mit der Trilogie um die Ecke. Und sagt, der Scheissdreck kannst du selber schauen. Was, Herr der Ringe? Mhm. Ja. Nö, ich kenne den ganzen. Also ich kenne alle. Ja, ich kenne Alle mittlerweile auch voll alle du. drei, aber unter Zwang. Ach jetzt. Aber keiner davon ist so gut wie The Ring Thing. Ja, das ist Al Gandhi! Du lebst noch! Wir sind gerettet! Alle zusammen bei der Rüebli mal schauen, wo wir das lustige Rüebli haben. Wir sind gefickt. Ich werde es morgen, glaube ich, am Mittag schauen, wenn ich Pause habe. Ne? Hey, ja. Muss eh eine Stunde Mittag machen. Da kann ich Ja, grad das 15 ist Minuten geil, drüber Mann. machen. Ja, Mann, dann siehst du mal, was richtige Elben sind und was die den ganzen Tag so machen. Ist halt Oh auf mein YouTube. Und du schaltet halt siehst, immer wieder Werbung drin. Ist doch Ja, egal. ja. Dafür sieht sie eine komplett neue Verwendung für ein Alphorn. Mhm. Wir schwampen uns. Oh ja. Oh je. Ja, das ist geil, Mann. Der Film ist Irgendwie, einfach der hey, Und Hammer. dann komme ich von der Tour heim und bin ganz triggert, oder was? Schon. Ja, sicher. Willst du das jetzt? Kiffen, ich muss jetzt dringend kiffen. Latschen in den Tischbo rein und bin geflasht oder irgend so. Keine Ahnung. Die schauen mich alle an. Hey, Ja, so so falls Schatten du es oder nicht mehr was? aushaltest, kommst du vorbei, gibt's einen Bon. Musst nur noch Schon, irgendwie hä? wieder heimkommen können. Ja, ich glaube, das ist weniger ein grosses Problem. Easy. Ja, hey, kommst immer irgendwie. Ja, hey, ich komme nie immer irgendwie, das ist so. Ja, voll. Die Frage ist einfach, in wem sie es daheim? In meins, glaube ich. Ach so, Das okay. vergesse ich nicht, wo das ist. Egal, was kommt. Ach so, okay. Da kann Das ich ist gucken. mein Navigator, findet immer heim. Und das ist der Vorteil. Du, das hatte ich auch im Hotel amigs gehabt, wenn wir wieder ins Hotel zurück haben müssen. So. Irgendwie in den Walliser Bergen unterwegs. Ja, hey, findest du immer. Fahr kein Bus retour, kein Shuttlebus, nichts. Ja, was machst du? Heimlatschen. Zurücklatschen ins Hotel. Ja. Bis du wieder im Hotel bist, bist du wieder nüchtern gewesen. Ja. Nur da hätte ich dann, glaub, vom Jay aus zu mir ein bisschen länger, ne? Nein. Yep. Oh, nee, ist ja nur um eine Ecke. Nee. Bleib stehen, ich habe ein Doppelbett, passt schon. Schon, hä? Ja. Nehmen dann noch den Hund mit. Ist okay. Nein, ist Passt auch auch noch drin. drauf. Ja, Also die braucht am meisten Platz von allen, das kann der jetzt schon garantieren. Voll okay, Also das voll wird wohl okay. nicht so das Problem sein, ja. Dann machen wir das am besten so. Ich liege rechts, so weißt, zwischen der Wand und dann links von mir Hund und dann links von Hund du. Weil dann bist du die, die Schon, aus hä? dem Bett gekickt wird, nicht ich. Ja, klar. Immer ich. Ja, ist dein Hund. Und dein Nest, ja, ist schon klar. Ja? Oh mein Gott. Hey, aber und wenn ich immerhin. Frauen nicht für Sex in mein Bett einlade, sondern einfach nur, weil sie zu bekifft sind, dann müssen sie selber schauen, wie sie klarkommen. Weil dann Schon, interessiert es gell? mich nicht, wie sie pennen. Für gewöhnlich wie ein Stein. Voll. Oh. Hey, ja. Hey, ja. Ist doch sinnvoll, oder? Ja, das ist so. Ja, kann man so. Gott, Dami, so. Ja, kann man so sagen. Ja. Genau. Meine Cola. Es wäre ja etwas anderes, weißt du, wenn ich die irgendwo in einer Bar abgeschleppt hätte oder so. Aber so, wenn du wirklich zum Smoken vorbeikommst, dann machen wir das, dann hängen wir. Aber dann schaust du, wie du pennst. Ist mir egal. Oh, du, ich glaube, das ist das kleinste Problem. Ja, du musst Ich glaub, der einfach, auch pennt einfach sogar mit am dem Boden. Schnarchen klarkommen, gell? Das ist. Ja, gleichfalls. Okay, das ist ein Deal. Sehr gut. Ja, das ist für mich beruhigend, weil dann muss ich nicht so schauen. Ja, ich kann dann auch richtig sagen, wenn es dann muss sein. Ah, das ist okay, das ist okay. Aber weißt du, so, zum Beispiel bei einer Ex-Freundin von mir, dort habe ich mich richtig beschissen gefühlt, immer wenn sie bei mir gepennt hat. Ich habe dort immer müssen schauen, dass ich nicht zu laut bin, weil sonst wacht sie auf und haut mich wieder. No. Autsch! Ja, weißt du, wie oft bin ich geweckt worden von einer Flatter oder von einem Ellbogen, Mann? Und du darfst ja nicht mal zurückschlagen, weil sie ist eine zierliche Frau. Ja, gut. Das wäre mir der Scheisse gleich. Ja, mir auch. Ja, ich. Ja. Ja, du, Wir wir sind schlagen zwar keine auch Frauen, ich zierlich, weiss. aber Meine Oberarme sind so breit wie ihre Oberschenkel, beide zusammen, eine. Ja, gut. Dann nehme ich doch die Erik als Mass. Wieso auch nicht? Schau, Ja, ja. ist doch auch so. Also. Ja. Und du kommst von dem auch genug manchmal auf. Ja, aber Also, was soll's? Weil das Also, du im bist Solange ja die nicht gewöhnt von wieder- dem her. Solange die nicht wieder in eine Ecke hineintreibt, gell? Nein, ich glaube, das hat jetzt schon mittlerweile ein bisschen Furcht verloren. Schon, ja, er ist auch gross. Ich bin nicht mehr so furchteinflößend wie auch schon. Ja, du wirst Ja, älter. das kenne ich auch noch von früher. So, bei mir und meiner Mom ist das so ein ziemlich eindeutiger Moment gewesen dort, wo sie dann aufgehört hat, mich zu probieren zu schlagen. Weißt du, dann holt sie aus mit so einem huere Gummihändchen zum Abwaschen. Für mich ist einfach nur noch so: Ma, komm, hör auf. Es ist doof. Es tut mir nicht weh. Ja. Ja, das hat sie dann auch gemerkt, so, es hat mir nicht weh da. Gut, dann lassen Bringt wir's halt. also nichts. Ja. Du, wie komme ich da raus, Gottverdammt? Aha! Wow. Der Vorhang rechts. Ja, hat jetzt wohl gesagt, zur Tür raus. Hä? Doch nicht. Nicht bei dieser Tür, wo sie sicher tot geht. Aber so. Ich verstehe dir nicht. Diese? Das ist Komisch. Ja. Und diese. Ah! Ah! Okay, verstanden. So, aber zurück zum Thema. Also ich muss sagen, ich habe es angenehm gefunden, als ich dann dort gemerkt habe, so, tut ja gar nicht mehr weh. Schon, gell? Ja, voll. Ja, irgendwann. Ja, Ich muss im Schmerzalter raus. Ja, voll. Ja gut, dann ist es ja nicht darum gegangen, dass ich mit dem Erik ist einfach erschrocken. Das ist es gewesen. Der Erik hat mit meiner Reaktion nicht gerechnet, darum, der ist verdammt verschrocken. Oh, hast du runtergeflattert? Nein, aber er hat einfach angefangen an blödeln mit mir und dann hat mich immer weiter Richtung Haustür durchgedrängt. Und dann bin ich so in die Ecke hinten geknüngelt, gelegen irgendwie und schaue ihn so unten an und frage mich so, du weißt schon, was mit dem Tier passiert, wenn man sie in die Ecke treibt. In dem Moment kommt ich auf und kommt mal grinst. Oh, Darum Mensch, erwartet. Er ist verdammt erschrocken ab mir. Und ab dann hat er gefunden, ja, mit der Mutter ist nicht zu spassen. Das ist doch gut. Genau das muss Das man war so machen. ein Überraschungsmoment gewesen. Ja, den ich nicht erwartet hätte. Ja, das vergisst er aber so schnell auch nicht mehr. Nein, vor allem, er hat nicht einmal können über die Frage nachdenken, denn ich schon am Grind gehabt. Ja, eben. Das war das einzige Mal gewesen, wo ich Da wirklich lang. einen Überraschungsmoment auf meiner Seite hatte. Ja, er ist sonst, das kannst du vergessen, wie denn, das Das ist es. ist unglaublich. Oh, ist das gerade der Victor Krumm gsi, der da ins Gebüsch hineingejumpt ist? Hey, von wo weißt du das? Ja? Ich möchte jetzt gerne wissen. Ich weiß es nicht so Ich recht. hätte nur so gemacht, gehabt, weil der einfach hat wollen, sonst hätte Ja, weil er halt ein Bro ist. Ganz einfach. Das machen Ah, das hat mir jetzt Brudis. so. Ah. Ja, Mann. Ja, ich bin eine Schwester, ich bin kein Bruder. Du bist jetzt Ja, du, hast du mir zugestimmt? Hä? Nein, du hast ja gefunden, Eben siehst, Bro, hat er nicht mir Sis. zugestimmt? Ja. Ja. Sicher? Ja. Ja. Okay, ich nehme das jetzt mal. Verstehst du, Sis? Der Bro hat zugestimmt, nicht du. Alles klar. Ist klar, ne? Klar. Ja, ist klar. Ist alles klar. Hey, Bro. Alles klar. Ja, nie Alles ist klar. gell? Ja, nicht klar. Du sagen mal, seit wann haben wir einen Bro? Bre. Also, Ein Bre. Oder kannst auch Bra. Oder. Bru. Habe ich jetzt auch ja gedacht, hätte aber nicht gross Sinn gemacht, weil das wäre so die deutsche Version und niemand sagt die deutsche Version. Hey Brüder! Nein. Nein, nicht wirklich. Oder hey Brü! Brü. Ja. Weißt du, bei euch, das geht noch. Schwö. Oder Schwo. Das habe ich schon ein paar Mal gehört, aber Brü! Niemand sagt das. Niemand sagt Nö. das. Brudi! Ja, hey Brudi. Hey, Brudi! Bredi. Ah, Brede. Suka blie Brede. Oh nee. Jumping all over the town. Echt jetzt? Ja, genau. Klar, Ja. ja. Ich fange dran, hä? Mit dem linken Augenlid. Ja, genau richtig eben. Ja. Kann ich auch gerade wollen sagen. Sehr schmerzhaft. Oder Was, wenn du mit dem linken Glied hängen bleibst? Was für ein linkes Glied? Ich habe nur eins. Augenlid, Ah. du Ach so, ah ja gut, das, ja okay. Augenglied verstanden. Hei, Pfeife. Ehrlich. Ja, sorry. Ab und zu versteht man etwas falsch. Gefickt, oder was? Oh, maybe. Ja, eben. Ja, kann's geben. Ja, das kann es geben, im besten Haushalt geben. Ne? Hm? Bist du eine Zahmspinne? Jö, Ja, Zahnspinne. Hi. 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 Ich bin Harry Potter. Willst du mich fressen? Ah, das sieht eher aus, als würdest du dich mit mir wollen paaren, ha? Willst du mich ficken? So. Gut, dann da die Flüge ins Netzli und die Spinneli kommt zu rennen. Hey! Rante! Und was ist mit ihrer Spinnenphobie? Das ist okay, es ist eine Lego-Spinne. Das sind wie mechanische Spinnen, die jucken mich nicht. Lego-Spinne, jawohl. Hallo? Und jetzt hat sie sich da gerade mit einer Sphinx angelegt. Dort hinten ist der Plastikpokal! Komm, Sedi, komm! Komm! Komm, du musst jetzt sterben. Komm, Sedi. Oh, jetzt gehen wir auf den Friedhof sterben. Also du. Ich schau zu. Während mir da ein bisschen der Arm aufgeritzt wird und so und okay, gut, er hat seine Hand einfach mal rausgerissen und ah, mir nimmt er nur die Brille ab, das ist angenehm, danke. Rührt Baby Voldi in den Topf rein und Baby Voldi ist wieder da. Super. Ja, also ist jetzt nicht mehr Baby, aber ist jetzt halt Voldi. Voldi, Holdi. Ja, Mann. Sith Lord Wolgerson oder so. Neil Wolderson. Ah nein, warte, der hat Holgersson geheißen, hä? Egal. Bam! Gedießt. Holz Was? Holz Nilsson. Das ist mir noch gerade so in den Sinn gekommen. Vorsichtig mit dem N-Wort, Edi. Aha. Einem unbekannten Land. Dumm, di, dumm, Ja, dumm, di, dumm. eben. Da bin ich ja Versteckte noch sich ein gnädig, ne? böser Mann. Dumm, di, dumm, dumm, di, Was für dumm. ein böser Mann. Ja, er hoffte, dass ihn niemand fand. Dumm, di, dumm, dumm, di, dumm. Das sagte er auf einem Videoband. Und dieser Laden, den ich meine, heißt Osama. Kleiner Al-Qaida-Chef Osama. Wir sind wieder zurück und der Sedi hat's voll zerfickt. Der ist zerfetzt worden, Mann. Schau, ich habe seinen Kopf in der Hand. Gut, so brutal ist es jetzt in echt nicht gewesen, aber der Move muss ich sagen, der Respekt an Lego. Oh, bam, Avada Kedavra, Alter. Seht ihr, sein Kopf ist ab. Oh, da ist ein neuer nachgewachsen. Es ist ein Guerilla-Nazi. Er hat sich verkleidet als Mad Eye Moody. Und der Mad Eye Moody hockt ganz weit unten in einer Kiste. Und Level abgeschließt! Freies Spiel freigeschaltet! Oh, ey, du, das kannst du besser, ey. Ja, also doch. Edi, warum musst du es jetzt in letzter Zeit zuerst immer mal versauen? Du hast es am Anfang so gut gemacht. Du enttäuschst mich. Du tust mir weh. Du verletzt mich. Oh, du arme Brudi. Ich weiß. Oh, nicht Schrecklich. Pferdekacke wegschaufeln. Was meinst Kann man das so ernst nehmen? Tschäbam, Frenchy Bitch will nicht knutschen. Opfer Ron. Niemand will dich, du rothaariges Saugof, Alter. Der hat halt keine Seele. Der Ron. Er ist rothaarig. Who is Ich Ron? habe jetzt nichts gegen die Rothaarigen. Ja, Wegen? Haben keine Alex. Seele. Ja gut, die Hacken nicht. Also ist es Also, weil du rothaarig bist. Okay, ja, du, das juckt mich nicht. Ginger! They want your soul! Zum Glück bin ich nicht ganz so rothaarig. Hä? Also gut, dann musst du dich auch nicht betroffen fühlen. Mal ein bisschen schon, weil ich Ja, nein, Ginger ist knallrote Haare und Sommersprossen, ganz weisse Hani! Haut. Felix! Hast du? Scheisse durch ein Sieb geschossen, ergibt die schönsten Sommersprossen. Okay, ja, gut. Rothaarig, seelenlos, kann ich doch nichts dafür. Ich sag Brauchst du nur nicht, Seelen ist Tatsachen. Überflüssig. Rothaariges Häxli. Seelen ist überflüssig. Eine seelenlose Hex, so musst du es sagen. Tönt schon viel gruseliger, oder? Ja, gibt Schlimmeres. Als eine seelenlose Hex? Da muss ich dir ganz ehrlich widersprechen. Das glaube ich nicht, dass es da viel Schlimmeres gibt als das da. Nein, wahrscheinlich nicht. Stell dir vor, eine Hex, die richtig, richtig böse Magie beherrscht und sie auch gern böse nutzt. Weil sie hat keine Seele, sie hat kein Gewissen, nichts. Es juckt sie nicht. Die stülpt die Leute von innen nach außen einfach so, just for fun. So, tu nicht so, Alter, komm. Ja, Mann. Ah, jetzt schrei nicht so, das sind nur deine Gedärme, als ob du die noch nie gesehen hättest. Ah ja! Ist ja alltäglich, dass du deine Gedärme siehst, gell? Ja. Ah ja. Ja, macht Sinn. Ja. So, wir sind wieder in der Winkelgasse. Wieder einmal. Ja, Mann. Es wird wieder gewinkelt. Eine Winkelspinne. Ein Winkelhinkel. Ach, jetzt habe ich da etwa genug von diesen blöden Scheiss. Immer wenn ich rhyme. Genie. Wer haben wir noch? Tüdelü, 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 tü, tüdelü, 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 tü, tüdelü, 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 tü, tüdelü, tüdelü, tüdelü. Tüdelü, tü, tüdelü, tüdelü, tü. Ja, ist klar, ne? So, Edu. Du jagst mich jetzt raus. Okay. Ja, ich jag dich jetzt. Ha. Ich will dein Nest. Okay, interessant. So läuft das, hä? Ja. Morgen um 5 Uhr backen mein Wecker wieder. Hey, nicht so cool. Ups. Tü, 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 tü. Yippidi, Danke. Bitteschön. Tja. Dann war's das. Dann Bluescreen, hallo. sind wir fertig Ah, ja. mit den Jahren 1 bis 4. Wie es aussieht, ist ein bisschen schnell gegangen, so. Bin ein bisschen enttäuscht. Aber wir sind Hogwarts Champion, immerhin. Machen wir einen Besuch auf der Überlebensinsel. So, Also ich bin dann nicht zu Hause. Du bist nicht daheim. nicht. Und ich weiss auch nicht, wie du spawnst, weil ich habe zu meinem Spawnpunkt umgebaut, darum. Oh, okay. Ja, du, ich werde es sehen. Na ja gut, dann gehen wir da nochmal beim Airship rein. Für Riot Ich muss einfach Spiel. schauen, dass ich so schnell wie möglich zu Holzwerkzeug komme. Eine So, Holz ist ihr schwer. Lieben. Ja. Dann wünsche ich eine gute Nacht. Wünsche ich auch. Merci, Wünsche morgen ich einen auch. guten Ja. Start. Ja, gleichfalls. Merci. Viel Spaß noch. Dankeschön, Ja, danke. gleichfalls, schlafen gut. Merci, Habt ihr ebenfalls. Sorge? Ja, mach ich doch, mach ich doch. Ja. Du. Gracias. Ja, okay. Bis morgen mal. Bis Bis morgen. morgen. Ciao, ciao. Tschüss Tschüssi. zusammen. Ciao, ciao. Ciao. Schön. Hat das Spiel verlassen. Jack, boom, da bist du und nachher bist du wieder gegangen. Ich bin ja gar nicht reingekommen. Nein, mir hat es angegeben, dass du es betreten hast und nachher hat es angegeben, dass du es wieder verlassen hast. Okay. Bei mir ist, ich hatte zuerst irgendwie so einen blauen Kasten gehabt, dann habe ich gefunden, okay gut, jetzt komme ich auch nächstes rein. Und nachher ist in dieser Anwendung. Echt jetzt? Ja. Ups. Und beim ersten Versuch So. war irgendwie gewesen, von wegen keine Verbindung zum Server. Diese, Deine Insel will mich nicht. diese, Echt jetzt? Das ist aufhängen, Ja, ich diese. probier's nochmal. Gut, jetzt eben das mal, jetzt bin ich ganz rausgekommen, jetzt muss ich vorne wieder anfangen. So, kaputte diese. Jetzt sehe ich wieder Mojang Studios. Minecraft mit den tanzenden Balken. Siehst du? Das ist interessant. Gell? Hauptsache etwas, was tanzt, ne? Etwa so. Wenn sie jetzt noch nach deiner Pfeife würde tanzen, Nein. wäre gut, gell? Muss nicht sein. Oh, eh. Komm mal weg, Harry. Die Welt wird erstellt, Server wird gesucht. In der folgenden Anwendung. Okay, ja, dann. Deine Insel will mich einfach nicht. Gemein. Ja, Einfach so ich- Mobbing. So ein Edi-Mobbing. Ja, ich gebe mir jetzt einfach an, dass du das Spiel hast verlassen. Schon wieder? Scheiße, ja. Und ich darf jetzt wieder von vorne anfangen. Aber dass der ganz rausholt, liegt nicht an mir. Im Fall. Ja, aber jedes Mal, wenn in der folgenden Anwendung, holt es einem ja ganz raus. Ja, aber irgendwie ist der Luft. Schräg. Okay, Ah, das mein haben kleiner wir. Pantherli. Ah, mein kleiner Pantherli. Ist da sonst noch irgendwas, was man kann machen kann? Ihr macht auch nur den Hüpfer, ja? Cool. Ah, meine Puppeli. Ah, Münzmaschine! Oh nein, kommt schon nicht mehr. Schade. Ah, meine Puppeli. Jetzt brauche ich doch eine Schaufel. So. Und nein, ich schlage keine Mops mehr. Okay. Wegen? Nein, Wieso brauchst du denn eine Schaufel? So. und zu Öl. Schon wieder in der folgenden Anwendung. Jetzt gebe ich's auf. Komme nicht mehr auf deine Insel. So nicht, bin ja noch gar nicht gekommen. Ich habe bis jetzt nur dreimal probiert. Zuerst heisst es, zuerst zu betreten, nachher wieder weg. Das ist beschissen. Mal eine Einladung bitte, vielleicht geht's ja so. Wenn ich dann aus der Lava komme, Was machst du in Lava? ich bin nicht direkt in der Lava, ich bin über der Lava, aber ich bin da gerade am Zumachen. Okay, das tönt schon besser. Ist da Ja, sonst sonst noch würde ich jetzt irgendwas? fluchen. Nö. Weil die ist Okay. etwa 6 Blöcke tief. Man braucht überall das drin. So. Machen wir das kaputt. Was haben wir da? Hey. Cool. Wieder so ein Slytherin-Schild bekommen. Natürlich wieder Slytherin. Etwas anderes erwartet. Irgendwie nicht. Aber siehst du. Nur kein Stress. So. Da noch. Ja, Prost. Danke. Hi. Hey, So, was haben wir da noch so? Also probieren wir's. Würde ja meinen, alles probieren, oder? Mhm. Probieren rot überstilieren, ne? Ah ja. So. Wenn es dann nicht herhalten, kann ich auch nichts ändern. Da kann man Ja, dann nichts mehr gebe ich's auf. machen. Dann gehe ich auf eine von meinen Welten. Dann kann ich wahrscheinlich auf Mr. Edwards ein bisschen weiterbuddeln nach Netherite. Aber wie, hä? Okay, ja gut, dann halt, lassen wir das. So. Ja, dann heisst jetzt bei dir, ich habe schon wieder betreten. Nein, jetzt gebe ich's auf. Dörfi, sorry, jetzt gebe ich's auf. Geht's wieder nicht? Nein, in der folgenden Anwendung. Dreck. Irgendwie, entweder stimmt mit dem Server etwas nicht, oder mit ihrer Insel, oder mit ihrer Maschine, keine Ahnung. Hast du das Paket müssen runterladen? Nein. Ich hätte das sollten anzeigen. Mhm. Nein, Das Ressourcenpaket, darum hat er rausgeschmissen. Er hat nichts angezeigt. Ja, sonst Hä, steht schon mal kann man ja noch kaputt machen. Sehr gut. Und dann diesen da. Ja, sorry, du. Tut mir leid. Ja, du kannst nichts dafür. Ich klappe tut. Du kannst definitiv So. nichts dafür. Okay, tut mir leid, Eddie. Ja, du kannst noch weniger dafür. Aha, okay. Aber ist lieb, danke. Gern. Ich prophylaktisch gehe entschuldigen. Ja, wieso auch nicht? Ja. Puppeli. Nein, meine Brudi kann nichts dafür. Oh. Das ist ja gut, bin beruhigt. Öffne Tür. Nein, nicht mehr um die Zeit. Tür öffnen. Okay. Okay. Ja gut, dann nicht. Leute, alle wieder aus Gringotts raus. Brudi sagt nein. So, okay. Also, jetzt schauen wir mal, was haben wir denn da? Ganz viel Kobolde, die Zeug Jetzt habe ich gemeint, du abstempeln. denkst es aufgeben. Ich? Nein. Habe ich nie behauptet. Du? Ja, Nein, ja, hat er nie ich probiere es behauptet. doch noch einmal über die Einladung. Aber irgendwo ist einfach der Wurm drin. Definitiv. Wahrscheinlich in der Erde, das ist so normal für mich. Auch schon, hä? Voll. Nur der, das ist ein Steinpickel, der hat gefroren. Also der Wurm ist gefroren. Ah, Hat die armen Vögel nichts zu beißen. ah. Das ist nicht so geil. Nein. Amsel grosse Hunger. Bisschen. Amsel, Drossel, Fink und Star und die ganze Vögelschar. Und sie vögeln alle wunderbar. Oder wie geht das Lied? Okay. Alle Vöglein, alle Amsel, Amsel, Drossel, Fink und Meise geissen auf der Astrange. Aha. Oder nicht? Ist das nicht? Ich kenn Text nicht. I don't know. Okay, die Version habe ich jetzt nicht gekannt. Ich glaube, diese ist korrekt. Ja, die habe ich in Zürich gelernt, wohlgemerkt. Haha, dann Echt ist sie jetzt? korrekt. Alles, was von Zürich kommt, ist korrekt. Oh je, Hilfe. In der Schule noch. Was, in der Schule hast du die Version gelernt? Ja, weisst, Kiddies untereinander, hallo? Ah, eben. Ja, du sicher nicht mit dem Lehrer, stell dir vor. Eben. Obwohl, wir haben einen coolen Lehrer gehabt. Der hat Sicher? sogar noch mitgemacht. Aha, gut. Ja. Ich immer, bis auf einen Lehrer, da haben wir nachher einen Solothurnischen gehabt, habe ich immer gute Lehrer gehabt. Gute Lehrer sind gut. Oh, ja, doch. Oh, Anna. Ja. So, also, das Nether, das hat mich wollen. Da bleibe ich dort. Was hat die wollen? Das Nether. Nether. Ich bin jetzt auf meiner Welt im Nether. Ah, so. Ja, auf deine Welt, auf deine Insel darf ich ja anscheinend nicht kommen. Ja, es heisst, massig Server unterbrochen. Normalerweise heisst es ja nichts, aber Ja. Okay. So, gut, dann habe ich. Dann gibt's das sonst Shit. nicht mehr. Ja. Das ist die ganze Zeit am gleichen tun. Bring Licht. Bring Licht. Bring Licht, wow. Bring Licht. Woher? Ich Licht hierhin ins Dunkel nach heisst Gringotts. doch auch bei Weihnachten. Oder hat es auch früher geheissen? Was nochmal? Jay sprach, es werde Licht, und es ward Licht. So läuft das bei mir. Wenn ich das sag, dann wird's auch so. Ja, so. Ja, Mann. Okay. Boom. Ich bin Jay. Au. So. Diese. Yay! Grand Theft Gringotts oder so. Hui! Oh. Hui! Überfahren den Hurensohn. Bam! Yeah! Cool. Grand Theft Gringotts, nice. Geiles Game. Muss man noch rausbringen. Ja, so. Oh. Boom. Boom. Ach, jetzt haben wir wieder zurück. Die Zeit bereit. Also gebe ich wieder mal alles zurück. Ne? Okay. Ja, kannst du machen, oder? Wow. Ja. Ja, voll. Sollte schon gehen. Oh, Scheiße. Oh, Kack. Also gezogen hat er jetzt gut. Was, dein Tee? Ja. Hast du da voll Alt ist er vergessen? auch schon. Ja, komm. Oh, Mr. Ollivander kann ich jetzt als Charakter nehmen. Cool. So, dann gehen wir zum Harry. Da brauchen wir jetzt nämlich den Hagrid. Zum Harry Schlotter. Ja, Mann. Schlotter Potter. Was brauchst du denn, der Hagrid? Grosse, starke Charaktere können da so Hebel ziehen. Und den habe ich jetzt gerade Ja, gebraucht. Und das ist natürlich Hagrid. Yep, ganz genau. Und kleine Gnömli mit Kondömli, mit Schlüssel können da so Tresore auftun und den brauche ich jetzt. Ja. Ja, Mann. Die bösartigen Keigen. Aufgepasst, denn du darfst nicht trauen. Ja, ich habe doch unter den Imperiusfluch gesetzt. Ah, oh. Ja, mache ich standardmäßig direkt, wenn ich mit Kobolden zu tun habe, oder? Du nicht. Ja, ich weiß es nicht einmal. Habe ich eigentlich mit ihnen schon zu tun gehabt? Nicht. Immer wenn du mit mir zu tun hast. Mit dir zu tun? Du bist ein Kobold. Nein, ist zuerst das lästiges Elend. Hat ja auch wieder mal lieb. Ja, wenn du wüsstest, von was wir reden würden, dann hättest du das auch nicht gesagt vorher. Selber schuld. Hast du dich gerade ein bisschen hart selber gedisst? Und wenn? Ja, ich finde auch nicht so schlimm, aber einfach so zur Info. So, weißt du, zur Info. Ich meine nur. Diese Kobolde sind ziemlich kack. Ich meine, sogar ihre Sprache heißt Koboldkack. Sie sind ganz böse. Mhm. Nix gut, die sind nicht lieb. Sie schauen so spitzfindig rein. Also, schon wenn sie dich anschauen, hast du das Gefühl, dann darfst und kannst einfach nicht über den Weg hinein. Und sie würden die hinterrücks umbringen, wenn sie die Möglichkeit bekämen. Das ist so. Also, nein, man muss sagen, nicht mal, wenn sie die Möglichkeit bekommen, sondern einfach, wenn sie einen Vorteil daraus ziehen. Genau, richtig. Dann müssen sie nicht mal die Möglichkeit haben, dann organisieren sie sich eine Möglichkeit. Hat etwas. Griphook. Öffnen. Los. Hä? Ja, das war's. Okay. Ab zu Ollivander. Ja, Mann. Super. Ganz viel Zeug eingesammelt, oder? Wunderbar. Aber noch nicht ganz alles. The fuck, was haben wir jetzt noch nicht gemacht? Rivel. Ah. Die sind gut. Level verlassen. Okay. Ja, Mann, Rivel. Ah. Okay. Stretche das Zeug. Di, di, di. Du, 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 du. Di, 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 di. Haben wir da noch nichts mehr? Voll nicht cool. So, okay. So, gut, dann gehen wir das nächste Level anschauen. Ich glaube, meine Party ist gestorben. Alle tot. Wieso? Ah, nein, es lebt. Oh, zwei Es ist Leben. noch da. Gut, sehr gut, zwei Leben noch. Ich glaube aber, die dritte ist mittlerweile irgendwo versterbt. Ist im Land der Träume. Ja, ist versterbt. Verstehe. Hat uns verlassen, diese. So. Was haben wir denn da alles? Oh. Da hat's nicht mehr. Oh. Kobelkack, Kobelkack. Diese immer gut. Hüpfen hier, hüpfen da, hüpfen wieder runter, ja. So. Randi, was verfolgst du mich? Geh weg! Elendes, Dreckiges. Ah, Entschuldigung, Ron, habe daneben geschießt. Irgendwie 20 Mal oder so. Nicht sorry. Okay. Dann, wo ist das letzte von denen? Verstehe nicht. Versteh ich nicht, oder? Versteh ich nicht. Oder? So. Aber for real, wo ist die letzte Kerze? Die gehen ja beide nicht, ha? Nein, nein. Das shit. What the fagel, bre. Ah, da schwebt doch noch eine, oder? Yeah. So, und da haben wir noch so einen goldigen Klumpen. Gechillt. Ist funny, eigentlich sind wir jetzt wieder im ersten Jahr, aber da steht schon mal da die Reporter Bitchy und dann haben wir da ein paar Russen und dann haben wir dort oben noch da die Mädels von der Frenchy Bitch Academy. Und ich habe keine Ahnung, wo ich durch muss. Ach, scheiße. Wo soll ich hin? Ah, doch da, richtig. Okay, gut. Ja, Mann. Ja, besser. Was ist eigentlich das? Ach, cool. Voll am Betteln, das Zeug. Hört auf! So. Okay, und was ist da alles? Nichts Spezielles, okay. Da haben wir noch so ein Ding zum Einstellen. Gut. Dann. Ja, ich komme. Das ist klar. Logisch. Auf alle Fälle. Okay, I don't know. So, was kann man da? Kann man euch auf den Sack gehen? Nicht wirklich, ja? Ah doch. Cool. Ja, so lieb. Holz. So. B. Scheissendreckig. So. Ah ja, da ist Schlange drin. Genau. Wo geht's da unten hin? Hast du eine Schlange? Hab eine Schlange. Ja, so. Eine lange Schlange. Und wie lange Schlange ich habe? Diese Schlange ist. Woher weißt du das, Nüsse? Ja, du Schmutziges, du. Was hast du getan? Oh, ich nicht weiß. Du? Ha. Keine Ahnung. Ich weiß ich nicht. Ich weiß, ich habe dir geschickt gar nichts, diese. Also, woher weißt du diese? Geraten? Nicht weiß. Na, hast du geraten? Ah, mache ich so den Eindruck von wegen habe lange Penis. Okay, alles klar. Dankeschön. Lange Schlange, nicht Penis, Penis. Nein, Penis. Ach so, okay, habe verstanden. Aber wir sind uns schon einig, so ist schon ziemlich lange Penis diese. Und von Schlange? Hä? Meine? Hä? Was? Ja, es geht weiter, ja. Was? Komm nicht raus. Wo geht's da hin? Ja, ich nehme meine falsche. Oh, what the fuck, wo bin ich denn da? Hongkong am besten. Ah, das ist. Hä? Nein, was ist das? Hä? Hä, kenn ich nicht, aber Hä? egal. Who knows? Who knows, who knows, who knows? Echt jetzt? Sicher? Ja, wo bist I don't know. du? Ah nein, ich bin jetzt wieder in der Geschichte inne, hä? Ich bin gar nicht. Ah, so. Ah, ich sollte nicht dort den Pfeil benutzen zum gehen, sondern ich muss an die Schalttafel zum Auswählen, welches Level das ich rein muss. Okay, verstanden. So, und du musst mir jetzt da nochmal anzeigen. Okay. Tak, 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 tak. So, öffne dich. Guck mal, Schlüssel. So. Schlüssel Nummer 1. Ein Zwerg ist größer, als man glaubt. Ein Zwerg, das Größte überhaupt. Ein Zwerg ist größer, als man denkt. Ein Zwerg. Ah, okay. Ah, Ja, Zwerge. Hey Zwerge, hey Zwerge, hey Zwerge, ho. Hey Zwerge, go, go, go. Ja Mann, ja Mann, ja Mann. Wer ist jetzt der Ultrazwerg? Ich, Du, okay. ich bin der Ultrazwerg. Joe ist der Hobbit und ich bin der Ultrazwerg. Okay. Ja. Ja, Bringt gut. es so mit sich. Ja, eh, oder? Ja, doch. Habe ich da niemand von Slytherin? Müsste doch. Ist der Ernie Macmillan von Slytherin? Was? Wer? Nein, der ist wahrscheinlich Hufflepuff, hä? Wie der Rest von dieser Sippe da. Hufflepuff. Nicht so geil. Nicht so geil. Ja. Bräh, me don't know. Was der da beeindrucken, ha? Für diese brauche eine Schliderin. Ich habe keine. So. Aber der Dings müsste doch haben. Wo ist er jetzt? P, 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 P. Wo ist jetzt der Grip Hook? Den habe ich gerade vorher noch gehabt. Boah, das Spiel, Alter. Wer sucht, der findet, oder wie ist das? Ja, oder ja nicht. Das ist scheiße. Ficke, Alter. Ach komm, Mann. Okay, wir gehen da wieder raus. So, dann zurück zu Tropfen des Kessels. Ja, Level verlassen, du Hurensohn, sonst würde ich ja nicht drucken, zurück zu Tropfen der Kessel. Hurensohn. Es gibt solche, die drücken einfach, obwohl sie nicht wollen drücken. Ja, auch Hurensöhne. Ein bisschen nervöser Finger. Ja, also dann wieder nochmal. Ja, nervöser Hurensohn. Ja. Und das bist ja dann nicht du, ne? Nein. Eben. So. Gut, wir sind wieder da gemütlich im tropfenden Kessel. In nichts anderem, was tropft. Wir sind im Kessel. Madame. Du musst ihn flicken, wenn er tropft. Ein ist im Eimer, Carlotte, oh Carlotte. Ein Loch Was für eine ist im Charlotte? Eimer. Ein Loch ist im Eimer. Ja, das gibt's amig. Ja, aber tropfender Kessel. Das gibt's auch amig. Aber ja, hast ja grad. Oder bist grad im tropfenden Das ist wahr, amig. Amix. Aha. Ja, welcher tropfende Kessel? Ja, ich weiß es nicht. Und du? Ja, jetzt. Ja, das ist aber nicht gut, wenn du das nicht weißt. Jetzt ist mir gerade noch etwas eingefallen. Ich muss doch da noch kurz das Ding kaufen, den Grip Hook, oder? Aha, musst. Ist dir das eingefallen? Yep. Ja, du, weißt, wie all diesen tropfenden Muschis und sonstigen Themen, die wir da haben, da vergisst man ja einiges. Oh, wenn einer so etwas, wenn die so etwas so schnell ablenkt, weiss ich auch nicht. Ja, du, das ist voll okay. Ich meine, ich habe jetzt schon wieder ein Zeitchen lang keinen Sex gehabt, also darf das mich ruhig ablenken. Das stört mich nicht. Ja, okidoki. Oh, ja, im Schlägerei. Ja, dort sollte mich so etwas nicht ablenken. Also wenn dort so außerhalb von der Schlägerei eine ihre Titten rumschwenkt, dann sollte ich eventuell da gleich können bei der Sache bleiben. Also so habe ich mich dann schon noch im Griff. Okay, maybe. Also, so. ja, vielleicht so eine Sekunde so abchecken, so. Maybe, du weißt, maybe. Sekunde langt, ne? Das ist so, das ist so. In dieser Sekunde kann schon plötzlich das Messer im Bauch stecken. Das ist so. Aber wir hoffen mal das Beste und nicht, dass der letzte Blick ist. Aber selbst wenn, du, dann habe ich wenigstens noch etwas Hübsches gesehen. Gestorben. Ja! Ja. Ja, musst immer das Glas als halb voll anschauen, oder? Ja. Du, Zuri, hast du es jetzt da etwa? Hallo? Ich heiss zwar Mach nicht die so, zweite. Aber nein, ich has noch nicht. Ich has noch lange nicht. Ich schick dir etwas. Oh, Nacktföteli. Nein. Ah, schade. Ich meine, okay. Meine Lieblingsbeschäftigung von meiner Katze. Was SOS-Nachricht wird gesendet. Bist du blöd? Autsch, ja, bin ich blöd. Bin ich aber ein Hate. Hä? Wo bin ich jetzt? Ah, von hier. Okay. Hä? Gehen wir hier wieder rauf. Was? Was ist denn los? Was geht da ab? Was habe ich verpasst? Hey, spinnst du jetzt? Ich habe doch gar nichts gemacht. Nein, mein Handy schickt SMS. Was, dein Handy schickt SMS. Nacktföteli. Hä? Du, aber jetzt bist Sicher, du dass das nicht du drauf. gsi bist? Hey, hast du ein Virus drauf? Hä? SOS-Nachricht senden. Was? Spinnst du jetzt? Nein, aber jetzt spinnt mein Handy wirklich. Sorry. Ist es ausgegangen und jetzt hast du den Code noch nicht eingegeben, oder was? Nein, es hat mir jetzt einfach an zwei Leute SOS-Nachrichten geschickt. Okay. Und was steht da drin? Dass ich Hilfe benötige. Okay. Ja, dann schnell schreiben so, I don't need help. Das ist jetzt absolut, hä? Was, jetzt längt's denn? Ich sag, das scheisst mir jetzt gerade an. Was soll der Kack? Handy abstellen und neu aufstarten. Ja, bin ich jetzt gerade dran, aber trotzdem. Die Nachrichten sind raus, weißt du, was ich meine? Nicht gut, nein. Ist dein Handy gehackt worden? Ja, das habe ich jetzt noch nie gehabt. Also, dass die Notruf absetzt tut, würdest du mir jetzt Gott da meine Gold nehmen? So, danke. Bin doch sicher. Eine ist ja John, weißt du? Nein. Witzig. Oh oh. Ist das dann noch ein Herzkrise bekommen? So, los, du fettes Miau Miau Wuffi. Lauf. Moin. Oh, Stein, miau, miau. Aha. Ah, verdammte Scheiße. Brauche nochmal Miau Miau Wuffi. Los! Krieg ich nochmal da rein, hab etwas übersehen. Himmel nochmal. Nein, Valhalla nochmal. Okay. Sehr gut. Ja, da ist der Troll, der so behindert ist und einfach aufs Mädchen-WC geht. Vollidiot. So, da. Oh. Ah, cool. Diddly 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 di, diddly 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 di, diddly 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 di, diddly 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 di. So, hebt das. Nicht so richtig, hä? Egal, passt schon. So. Ah, da geht nichts. Ach so, okay. So. Falscher Knopf gewesen. So. Gut. Jetzt nochmal schnell zurücklaufen und schauen, ob da irgendwas vergessen hat. Ja. Fischi. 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 Gut, diese. So, ja, schau mal, da haben wir noch vergessen. So. So. Gut. Okay. Noch diesen. Kapoing. Nice one. Nee, behinderte Troll. Bist du gar kein Mädchen? Musst du nicht auf Mädchenklo? Idiot. So. So, jetzt hat's geklappt. Nachrichten sind doch nicht raus, obwohl er mir so hat. Nicht raus. Okay. Das ist jetzt ganz viel gewesen. So, easy. Cool. Bring. So. Okay, das sind noch die Kugeln, die müssen wir auch noch aktivieren. Sehr gut. Da hat es nochmal eine Kugel. So. Okay. Fehlen noch ein paar. It's for real? Wo sind die? The fuck? Okay. Well, I don't know. Oder so. Chillen mal weiter an. Nächstes Mal, Wischen. Komm. So. Oh. Ah, schau mal. Aber jetzt mach doch der auf. Warte. Nee. Ja. So, alles ein bisschen demolieren da, oder? Dann sieht's da innen doch gerade aufgeräumt aus. Ja. Ja. So. Easy. Boom. In der Fresse. Oh ja. Nicht so cool. Ja. Cool. Assi. Hi. Down. Sehr gechillt. Ah, da sind die beiden noch. Okay. Ja, aber warte, dann fehlt da noch einer. Ist doch safe da. Ja, Mann. Gut. Gechillt. Haben wir alles. Ich habe keine Ahnung, für was das Ding gut ist. Ja. Hey. Es käme doch auf den Kopf. So. Jetzt ist es gegangen. Yeah, ich habe den Ron in Mädchenverkleidung freigeschaltet. Oh, what the fuck? Ah jo, egal. So. Level verlieven, wie Oliven, nur mit Ver anstatt O. Randeke, Rande, Bande, Mande. Oder? Oder. Geguckt. Ja. So. Und next mission. Freies Spiel, freies Spiel. Das Mal nehmen wir als Hauptcharakter den Tobi. Ich renne ein bisschen als Tobi um. Was Tobi? Ah ja. Wieso nicht? So, gut, also. Da haben wir. Und da. Super. So, das ist. Tobi mobben. Tobi nicht mobben. Doch. Nein, der wird schon genug gemobbt an sich. Ah ja. Gehört sich ja so, oder? Nein. Doch, er ist ein Nein, Hauself, die Tobi haben nichts Besseres verdient. Die Hauselfen haben um einiges mehr verdient. Nein, das sind Sklaven. Sklaven muss man nicht gut behandeln. So. Irgendwann kommt der Moment, wo sie es dir heimzahlen werden, aber bis dahin musst du sie nicht gut behandeln. Ja, ich wollte gerade sagen, irgendwann kommst du es retour. Das ist so, absolut verdient sogar. Aber bis dahin sind es halt deine Sklaven. Sie würden dich, wenn du ihre Sklave wärst, nicht besser behandeln. So. Wer weiß? Weiß nicht. Ah, es weiß es niemand so genau. Ne? Ja, hast du wohl noch nie Django Unchained geschaut, hä? Muss ich denn? Ah ja? Muss ich nicht? Ja. Was Ja. ist sonst? Ah ja, okay, dann nicht, oder? Ja, oder? Ah ja, Oder. Ich will das haben. Wie komme ich dort hin? Über 7 Brücken. Aha. Okay, mal schauen. Eine langt schon. Ja. Aber vielleicht sind es auch 7, wer weiß, bei dem Spiel kann man sich nie sicher sein. Ja, also ich würde mehr meinen, eher Treppen, ja. Ich bist du da nicht so sicher. So. Noch ein Fahne. Von Fahne Föhne, weißt du. Herminisiertes. Bring dein Miau Miau Wuffi da, diese, ja, die fette. Genau die. Diese gut. Okay. Ich trage immer die gleiche Kleidung, trinke literweise Wein und eine Seuche geht um. Ich bin im Mittelalter. Aha. Ja, ist so. Ist ja noch nicht anders gewesen, ne? Okay, nochmal da rein. Wie komme ich denn jetzt mit der anderen da rauf? Das ist die Frage, oder? Das ist die Frage aller Fragen. Nein, das ist die Frage, nicht die Frage. Der Lern Frage. Deutsch, Gut. hallo? Mhm. Isch voll de Altdeutsch, was du da labern, diese. Okay, Bruder. Heute diese keine mehr versteht, weißt du. Jetzt hör auf! Scheißenkatze, diese. Okay. Ah, verdammt. Tja, dann wie machen wir das am besten? Ups, so. Maybe? Okay, dann probieren wir es mal. Vielleicht hat es dort oben noch irgendwo so ein Basse. Who knows? Nein, nein, das war falsch. Dobby, hör auf dich selber hauen, Dobby. So. Wenn dich jemand haut, Dobby, dann bin ich das. So. Okay, so. Du, wieso kann ich dich nicht hauen? Was soll das? Ich bin relativ weit weg von dir. Wahrscheinlich liegt's an dem. Aha, okay. Da liegt an Distanz. Okay, ist Ja. gut. Aber hey, der Versuch zählt. Ja. Sowieso. So. Ah Mann, ich hab gedacht, jetzt ist da einer von diesen Bassen runtergefallen. Mann. Ich brauche Flugi-Flug-Besen oder so. Brauchst du eine Hexe? Ja, voll. Ah, verdammt, hab ich verklickt, Mann. So ein Scheiß. Ja, ich weiß die Reihenfolge, danke. Ist nur ein Controller, der nicht mitspielt. So. Da haben wir die Kackviechers. So. Gut. Den haben wir. So, das auch. Das auch. Ist da irgendwo noch ein fliegender Basse vielleicht? Dass ich dort wieder alles kann zurückfliegen so. I don't know. So. Hey! So. Okay. Das sieht auch nicht so wirklich danach aus, als würde mir das gross helfen. So. Okay. Nö. Ja, auch nicht. Ups. So. Okay. Aha. I don't know, wie das geht. So schon mal nicht. Den kann ich auch nicht wieder rufen. Vielleicht hätte ich müssen in diesen Kisten reinsitzen, so wie ich jetzt gerade gemacht habe. Scheiße. Da geht's nicht weiter. Okay. Well, I don't know. Scheiße. Easy. Okay. Da. Also. So. Okay, dadurch kommt das Ding auch nicht über. Scheiße. Okay, bringt nichts. Dann das noch kaputt machen. Das bringt auch nichts. So. Da hat es vielleicht einen fliegenden Charakter. Brauche ich da vielleicht so einen? So. Da noch alles kaputt machen, wie sich das gehört für Harry Potter. Heil. Alles gut. Jawohl. In diesem Level kann ich noch zwei einsammeln. Oh. Jopidopidopido. Jo. Oder so. Ja, jo. Immer doch. Ja, jo. Jo, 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 jo. So Leute, aber ich beende an der Stelle mal den Stream. Ist jetzt genug lang wieder. Und dann hören wir uns anders mal. Bis dann, euer Grinchey. Peace.